Hast du vor, in die USA auszuwandern? Dann hast du gewusst, dass es in den USA keine private Haftpflichtversicherung gibt. Warum das so ist und wie man sich dennoch absichern kann in den USA, das werde ich dir in diesem Video verraten. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Wir helfen ja seit vielen Jahren Mandanten dabei, in die USA auszuwandern, sich dort visumstechnisch, steuertechnisch und auch unternehmenstechnisch gut aufzustellen. Wir veranstalten immer wieder auch Seminare und Erlebnisreisen in die USA. Insbesondere wäre zu nennen unsere Reise nach Texas. Dort werde ich dich dann willkommen heißen. Ich bin seit 2008 in den USA. Ich werde dir eine Woche lang Texas bzw. Austin zeigen. Natürlich haben wir da auch einen intensiven Seminarteil, wo wir in 1 bis 2 Tagen alles besprechen, was du zum Thema Auswandern wissen musst. Steuern, Unternehmensgründung, Banken, Finanzierung und natürlich auch Versicherung, Immobilien, Schulwesen etc. pp. Und dann haben wir natürlich auch viel Gelegenheit, uns die Gegend anzuschauen. Wir schauen Immobilien an, wir gehen natürlich zum Barbecue, wir gehen in eine Honky-Tonk-Bar und so weiter und so fort. Also eine intensive Woche für alle, die sich vorstellen können, als Unternehmer in die USA auszuwandern, zum Beispiel mit einem E2 oder einem L1-Visum. Termine und alle weiteren Details auf unserer Webseite. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Du kannst dir gar nicht vorstellen, wie viele Mandanten schockiert sind. Ja, ich muss sagen, geradezu schockiert, wenn ich ihnen erkläre, dass es in den USA keine private Haftpflichtversicherung gibt. Ich bin selbst in Deutschland aufgewachsen, habe die ersten 20 Jahre meines Lebens dort gelebt. Ich habe natürlich immer noch Familie in Deutschland und natürlich rede ich jede Woche, jeden Monat, jedes Jahr mit zig Mandanten, die auswandern möchten. Und ich weiß natürlich daher, wie lieb den Deutschen ihre Versicherungen sind. Nicht nur die private Haftpflichtversicherung, sondern auch die ganzen anderen Versicherungen, die man so in Deutschland hat. Rechtsschutzversicherung gibt es übrigens auch nicht in den USA. Lebensversicherung, Berufsunfähigkeitsversicherung etc. pp. Aber eben die Haftpflichtversicherung, die private Haftpflichtversicherung, das ist so eine Selbstverständlichkeit, die hat im Grunde genommen jeder und natürlich nicht nur in Deutschland, auch in Ländern wie Österreich und der Schweiz und anderen europäischen Ländern. Da kann man sich nur tatsächlich nur schwer ein Leben in den USA vorstellen ohne diese Versicherung. Es weiß ja jeder aus den Medien, wie schnell hier man in Amerika verklagt wird. Da müsste man noch denken, gerade dann muss es Sinn machen, hier eine Versicherung zu haben, damit man hier eben aus der Haftung genommen wird, damit man sich hier absichern kann. Wie kann es also sein, dass es in den USA eine private Haftpflichtversicherung nicht gibt? Das ist übrigens nicht nur ein Problem in den USA, das gleiche gilt für alle angelsächsischen Länder, Kanada, Australien, UK, Irland etc. pp. Es gibt keine private Haftpflichtversicherung. Warum ist das nun so? Nun, das sind natürlich alles sogenannte Common Law Länder und das Common Law ist nun grundlegend anders als das Civil Law oder Zivilrecht, was wir ja in Deutschland, in Europa meistens vorfinden. Während du in Deutschland grundsätzlich haftbar bist für jeden Schaden, den du verursachst, auch Schäden, die du aus Versehen verursachst, ist das im Common Law und in Common Law Ländern nicht so. Verursachst du einen Schaden aus Versehen oder im Rahmen eines Unfalles, dann bist du dafür nicht haftbar, dann bist du dafür nicht verantwortlich. Insofern gibt es daher auch keine Versicherungspflicht. Natürlich gibt es eine Haftpflichtversicherung hier, wenn du ein Automobil fährst. Natürlich gibt es auch im geschäftlichen Umfeld für Unternehmen eine Haftpflichtversicherung, aber die typische private Haftpflichtversicherung, die gibt es in den USA nicht und in den anderen angelsächsischen Ländern auch nicht. Jetzt wirst du dich vielleicht fragen, na, wie werden denn dann solche Schäden bezahlt? Und ich möchte jetzt mit dir hier mal 3 Beispiele durchgehen, 3 typische Beispiele, wie man sie ja kennt aus Deutschland, 3 typische Beispiele, wo in Deutschland die private Haftpflichtversicherung eingreifen würde. Also, erstes Beispiel. 2 9-jährige Buben schmeißen beim Nachbarn aus Spaß hier Steine in die Fenster gehen kaputt. Wer bezahlt den Schaden? Nun, aus deutscher Sicht ganz klar, wer würde bezahlen? Die Haftpflichtversicherung der Eltern dieser Buben. In den USA ist das nicht so. Das heißt, zunächst mal würde man sich anschauen, wie alt diese Kinder eigentlich sind. Sind die möglicherweise hier schon schuldfähig? Und wenn sie schuldfähig sind, dann sind sie möglicherweise auch haftbar. Aber da sie sowieso kein Geld haben, wird das sowieso nirgendwo hinführen.
sind möglicherweise die Eltern haftbar. Nun, die Eltern wären dann haftbar, wenn sie hier grob fahrlässig gehandelt haben, also wenn sie nicht auf die Kinder aufgepasst haben. Das kann man bei 9-jährigen Kindern, die draußen spielen, so an sich eigentlich nicht sagen. Wer bezahlt nun für den Schaden? Nun, in den USA würde normalerweise die sogenannte Home Insurance hier für den Schaden bezahlen. Das heißt, die Home Insurance letztlich des Hausbesitzers, dessen Scheiben hier eingeworfen wurden. Ich verwende jetzt hier tatsächlich den Begriff Home Insurance und keinen deutschen Begriff, denn Home Insurance ist auch schon wieder letztlich so ein ziemlich einzigartiges Produkt. Ja, da gibt es jetzt verschiedene Versicherungen, die hier im Deutschen mit eingeschlossen sind, zum Beispiel Gebäudeversicherung, zum Beispiel Hausratsversicherung, zum Beispiel Glasversicherung etc. pp. Und eben auch Haftpflichtversicherung. In den USA läuft das alles unter Home Insurance. Und übrigens in den anderen Ländern, die ich genannt habe, genauso. Das heißt, diese Home Insurance beinhaltet im Grunde genommen eine Klausel, wonach Schäden, die durch versehentliche Beschädigung durch Dritte hier entstanden sind, dann von der Versicherung abgedeckt werden. Also, du kannst es sehen, auch ohne eine private Haftpflichtversicherung wäre dieser Schaden hier wahrscheinlich in den meisten Fällen abgedeckt, wenn die entsprechende Home Insurance eine solche Klausel auch hat, was sie in der Tat meistens tut. Kommen wir zu unserem zweiten Beispiel. Nehmen wir einmal an, du leihst dir das Fahrrad eines Freundes aus und fährst damit herum und hast dann einen Unfall, wobei das Fahrrad zerstört wird. In den meisten Fällen in Deutschland würde das durch die private Haftpflichtversicherung desjenigen, der das Fahrrad ausgeliehen hat, also du, hier bezahlt werden. Nicht so in den USA und in den anderen angelsächsischen Ländern. Und hier wird es jetzt wirklich tricky, denn hier gibt es jetzt im Grunde genommen keine Versicherung, die diesen Schaden hier bezahlen würde. Hier wäre dann tatsächlich derjenige, der das Fahrrad ausgeliehen hat, persönlich für den Schaden haftbar. Denn es ist grundsätzlich bei allen Policen so, auch zum Beispiel bei der angesprochenen Home Insurance, dass geliehene Gegenstände davon nicht abgedeckt sind. Nach amerikanischem Rechtsverständnis im Common Law ist es so, wenn du dir etwas ausleihst, dann bist du dafür verantwortlich, dieses ausgeliehene Gut unbeschadet wieder dem Besitzer zurückzuführen. Und da wird dann keine Versicherung für bezahlen. Außer der Unfall ist jetzt hier durch das Zutun Dritter entstanden. Also sagen wir mal, dir ist dein Auto ins Fahrrad gefahren oder sonst irgendwas. Dann wäre es etwas anderes. Da würde ja auch wieder die Kfz-Versicherung des Halters hier bezahlen, dessen Auto hier in den Unfall verwickelt war. Also in diesem konkreten Fall würdest du möglicherweise ohne Deckung dastehen und müsstest dann für dieses Fahrrad aufkommen. Die Versicherung würde nicht bezahlen. Übrigens muss man den Kfz-Bereich natürlich separat sehen. Bei den meisten Vollkasko-Versicherungen, auch in den USA, dürfen bestimmte Personen das Fahrzeug fahren. Entweder Personen, die auf der Versicherungspolice genannt sind oder unter Umständen auch Personen, denen man hier das Fahrzeug ausleiht. Da ist es nochmal etwas anderes. Aber ansonsten, wenn es nicht um Kfz geht, dann stehst du möglicherweise im Regen da, wenn du dein Fahrrad verleihst und dein Freund fährt es zu Schrott. Dann muss er dafür aufkommen, kann ziemlich unangenehm für dich sein, wenn dein Freund zum Beispiel sich weigert, dies zu tun. Oder nehmen wir ein drittes Beispiel an. Nehmen wir mal an, du bist abends zu Hause, du wohnst in einer Wohnung im 1. Stock, du lässt dir hier die Badewanne volllaufen und dann fällt dir ein, du musst noch ein wichtiges E-Mail schreiben für die Arbeit für den nächsten Tag. Du vergisst, dass das Wasser an ist. Das Badezimmer wird überflutet und Wasser dringt auch in die Wohnung des Mieters ein, der unter dir wohnt. Wer würde bezahlen? Naja, aus deutscher Sicht ganz klar die Haftpflichtversicherung. Wie gesagt, eine solche gibt es ja nicht in den USA. Wer würde also dafür dann aufkommen? Wiederum die Home Insurance, wenn es deine eigene Wohnung ist. Wenn du jetzt nur der Mieter bist im UK, dann würde die Versicherung des Eigentümers, also des Vermieters, dafür bezahlen. Du als Mieter brauchst dafür in den USA, in UK, keine Versicherung zu haben. Und das letzte Beispiel nehmen wir einmal an, du beschädigst oder zerstörst das Handy deines Kollegen. Du lässt da Kaffee drüber laufen oder du lässt es fallen und es geht kaputt. Auch in Deutschland wäre dies ein Fall für die private Haftpflichtversicherung. In den USA wäre das nicht abgedeckt und du müsstest hier für den Schaden aufkommen. Jetzt gibt es natürlich hier vielfach das sogenannte Apple Care und unter Apple Care Plus
wäre ein solcher Schaden ebenfalls versichert, auch wenn er durch Dritte verursacht wäre. Aber wer jetzt nicht dieses AppleCare-Produkt hat oder ein Vergleichspassprodukt, der würde wieder hier im Regen stehen, denn es gibt, wie gesagt, keine private Haftpflichtversicherung. Also wie du siehst, das Ganze kann hier ziemlich verwirrend sein, gerade wenn du neu in den USA bist und gerade dahin ausgewandert bist. Hier mal die verschiedenen Versicherungskulturen und die verschiedenen Rechtssysteme zu verstehen, das braucht sicherlich eine gewisse Zeit. Ich würde dir auf jeden Fall raten, dich vor der Auswanderung mit diesen Detailthemen zu beschäftigen, denn du wirst erstaunt sein, welche Unterschiede es hier gibt und wie unterschiedlich diese Dinge auch tatsächlich hier im Rechtssystem betrachtet werden. Aber zum Schluss habe ich noch sehr gute Nachrichten für dich. Es gibt tatsächlich auch Anbieter in Deutschland, die deutsche Haftpflichtversicherungen anbieten für Deutsche im Ausland. Wenn du also auf deinen Haftpflichtschutz im Ausland nicht verzichten willst, dann würde ich dir raten, einen solchen Anbieter aufzusuchen. Die Kosten für diese Versicherung sind ziemlich gering, vergleichbar eben mit einer deutschen Haftpflichtversicherung, aber du kannst eben im Ausland wohnen. Wir können dir hier auch einen solchen Anbieter empfehlen, der eine solche Versicherung gerne für dich abschließt, wenn du auswanderst oder ausgewandert bist. Wenn dich die Details zu diesem Anbieter interessieren, dann füll doch einfach hier das Formular auf unserer Webseite aus. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Dann schicken wir dir alle Details per E-Mail zu diesem Anbieter zu. Fremde Länder, fremde Sitten, das gilt natürlich auch im Bereich der Versicherung. Also wenn du in die USA umziehst, dann bereite dich gut darauf vor, damit du hier in diesem klagefreundlichen Land, den USA, nicht überrascht wirst. Denn wie ich es vorhin schon gesagt habe, eine Rechtsschutzversicherung gibt's ja in den USA auch nicht. Ja? Das heißt, wenn du hier verklagt wirst, dann musst du dir selbst einen Anwalt suchen und musst selbst dafür bezahlen. Das kann sehr schnell sehr teuer werden. Deswegen macht es Sinn, sich mit den Gegebenheiten in den USA hier zu beschäftigen. Und wie gesagt, das Gleiche gilt für alle angelsächsischen Länder, Kanada, Australien, UK, Irland etc. pp. So, wenn dich diese Themen interessieren und auch du planst, in die USA auszuwandern, würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen oder natürlich dich auch bei einem unserer Seminare oder Erlebnisreisen in die USA begrüßen zu dürfen. Alle Informationen dazu, wie gesagt, auf unserer Webseite, ebenso zur Beratung. Auch dazu der Link hier in der Beschreibung dieses Videos. Ich bin 2008 in die USA ausgewandert. Ich bin seit 25 Jahren nicht mehr in Deutschland und wir helfen seit 2008 Mandanten, die in die USA auswandern wollen mit US-Visa, US-Firmengründung und dann auch mit der ganzen steuerlichen Betreuung in den USA, wenn sie dort einmal etabliert sind. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.